Hallo zusammen. Willkommen in Großbritannien. Das Wetter hier ist wieder einmal herrlich. Es sind über 30 Grad und die Temperatur steigt weiter an. Wirklich fantastisches Formel-1-Wetter. Ralf Frentzen wurde angerempelt von Fisichella. Frentzen hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Jordan steht an der Box bereit. Benetton steht an der Box bereit. Irvine ist jetzt Sechster, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Villeneuve ist jetzt Achter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Frentzen fährt an die Box. vorbereitet. fährt in die Boxengasse. David Coulthard hat die Führung übernommen. Mika Häkkinen fährt an die Box. Coulthard ist jetzt Erster, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Häkkinen ist jetzt Dritter, direkt hinter dir. Prost steht an der Box bereit. Sauber steht an der Box bereit. Nick Heidfeld fährt in die Boxengasse. Salo fährt an die Box. Coulthard ist jetzt Erster, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Schumacher ist jetzt Dritter, etwa 3 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Prost steht an der Box bereit. Arrows steht an der Box bereit. McLaren steht an der Box bereit. Jean Alesi fährt in die Boxengasse. Minardi steht an der Box bereit. Gutes Manöver. Damit liegst du jetzt auf dem ersten Platz. Du bist jetzt Erster. Coulthard ist jetzt Zweiter, direkt hinter dir. Jordan steht an der Box bereit. Marc Gené fährt an die Box. Coulthard fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Trulli fährt in die Boxengasse. Sauber steht an der Box bereit. Trulli fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Pedro Diniz fährt an die Box. den Jungs von der Crew Bescheid. Reifenwärmer runter. Du bist jetzt Erster. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Okay, ich sage den Jungs von der Crew Bescheid. Minardi steht an der Box bereit. Mazzacane fährt in die Boxengasse. Mazzacane fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Reifenwärmer runter. Michael Schumacher hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Schumacher ist jetzt Erster, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Jaguar steht an der Box bereit. Irvine fährt an die Box. Box bereit. Button fährt in die Boxengasse. Ricardo Zonta fährt an die Box. Coulthard ist jetzt Vierter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Trulli ist jetzt Sechster, etwa 40 Sekunden hinter dir. Ferrari steht an der Box bereit. McLaren steht an der Box bereit. Schumacher ist jetzt an der Box. Rubens Barrichello hat die Führung übernommen. Häkkinen fährt in die Boxengasse. Coulthard ist jetzt Dritter, direkt vor dir. Du bist jetzt Vierter. Häkkinen ist jetzt Fünfter, direkt hinter dir. Prost steht an der Box bereit. Mazzacane fährt an die Box. Benetton steht an der Box bereit. Barrichello ist jetzt Erster, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Coulthard ist jetzt Dritter, direkt hinter dir. Alesi fährt in die Boxengasse. Jordan steht an der Box bereit. Trulli fährt an die Box. Ferrari steht an der Box bereit. McLaren steht an der Box bereit. Sauber steht an der Box bereit. Barrichello Barrichello ist jetzt Zweiter, direkt hinter dir. Pedro de la Rosa fährt an die Box. Prost steht an der Box bereit. Minardi steht an der Box bereit. Heidfeld fährt in die Boxengasse. Sauber steht an der Box bereit. Marc Gené fährt an die Box. Du bist jetzt Erster. Sechs Runden hast du noch vor dir. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Diniz fährt in die Boxengasse. Jaguar steht an der Box bereit. Eddie Irvine fährt an die Box. Du bist jetzt Erster. Fünf Runden gibt's noch zu fahren. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Arrows steht an der Box bereit. Jos Verstappen fährt in die Boxengasse. Preis von England.